der brutale Mörder vom Vogelhof, zkriegt sich mit der Kathi. Aber sie hilft ihm beim Ausräumen von der Odelgruben. Samt dem bleibt er aber der alte Stoffi und redt net viel. Der Sarah sei preißischer Onkel muss a Eismaschin ausprobieren. Aber sie macht heimlich a Biereis damit. Das kimmt zwar beim Brei recht gut an, aber sie muss zur Straf den Bericht für die Firma schreiben. Danach fahrt ihm a Hexenschuss as Kreuz eini. Und Margot stellt sich statt seiner as Standl eini. Und Sarah schaut drauf, dass er's richtig macht. D Rosi reißt's Maya so weit auf, dass ihrer d Red verschlockt. Aber beim Singen kimmt's ihrer wieder. Zum Chris sein Purzeltag stellt ihm d Leni a Hechensunna auf. Aber er bleibt da so lang drunter liegen, bis er ausschaut, als wie a gsengte Sau. Der Hubert redt seiner preißischen Tochter ein, dass s fliegen kann. Und die probiert's aus und schlagt sich dabei das Knie auf. Weil sich Tina in der Apotheken stopfen lassen hat, hat der Rolli kein Zutrauen mehr zu ihrer für die 2 Monat und möcht den Laden seiner rauschgiftsüchtigen Mutter überlassen. Die bacht heimlich Haschplatzeln. Aber sei preißische Gspusi vertauscht die zfleiß mit ihrene. Und durch das kommen die mit dem Gras drinnen zu ihm.